Liebe Jugendliche Senioren im Bett Heute habe ich mal was gebrochen Ja Au mein Bein Hallo Edel nebenbei Ja deshalb kann ich heute nur Nur Gips Ganz schön beweglich schon Und auch super schön Alle ehemaligen Bürgermeister haben drauf schon ihren Servus gelassen Schönlein Urschlecht Er Treu Nicht gut zu lesen Scholz Der Der fällt da Er fällt etwas raus FJS mit seinem Servus Und hier Lupe Sogar Mit einem Aufriss Mit einer Skizze des nach ihm getauften Platzes Hier mit Standheizung Ja Servus Hier FJS Das ist Latein Und heißt Sklave Und heißt Sklave Aber ein Bürgermeister Heißt in echt ja Schultals Ne weiß ja jeder Das ist der Schuldenverteiler Der Pflichtenfestsetzer Ja der Bestimmer Ja der Bestimmer Ja der Bestimmer also Und das ist bis heute so Im Hof der Löffelstaler Schule in der Gabelsberger Straße Entschuldigung steht auf einem Schild zu lesen Liebe Kinder Liebe Jugendliche Während der Schulstunden und bei Schulveranstaltungen Ist die Schule der Bestimmer im Hof Die Schule Ja Und wie macht der Bestimmer im Schulhof Wenn sich jemand etwas zu Schulden kommen lässt Richtig Komm mal her Komm mal her Komm mal her Komm mal her Wie die Enten Im kleinen Dutzendeich Flachweier Okay Schlimm Flachbholders Blach A Little Bit More Artsbishop Cozy Black Oh Hmmmm One More Black A Little Bit More of Black A More Cozy Black And A Little Bit More of Black And more and more of black. Do you have a little bit more of black? Can we have a little bit more of black? Do you have a little bit more of black, cozy black? Do you have? No, but we, we have more of a cozy black, cozy black!